Ja, wir starten heute diese Predigtserie Herrgottsbeton. Und das Thema heute ist Freunde finden. Wir steigen gleich steil ein. Ich würde behaupten, jeder Mensch hat grundsätzlich diese Sehnsucht in sich, Freunde zu haben. Menschen um sich herum, wo man weiß, doch, da ist jemand, der mich versteht, der mein Herzen kennt. Und ich glaube, wir brauchen auch Freunde, wir brauchen so Leute um uns herum. Wir sehnen uns danach und gleichzeitig ist das aber auch etwas Schwieriges. Es gibt eigentlich so zwei Arten, Freunde zu finden. Unsere Kinder gehen in die Skischule und es war vor einem oder vor 2 Jahren. Meine jüngste Tochter war da mit irgendwelchen Kindern unterwegs, 2 Stunden am Morgen auf der Piste und etwa am 2. oder 3. Tag hat sie gesagt, ich habe eine neue Freundin, wir müssen dann nach den Ferien abmachen miteinander. Also es geht so. Willst du meine Freundin sein? Ja, und dann gilt's. Ich kenne die andere Variante eher, dass Freundschaften über lange Zeit wachsen. Dass man gar nicht diesen Plan hat. Aber überlegt euch mal für eure eigenen Freundschaften, die ihr habt, oder? Wahrscheinlich habt ihr Zeit miteinander verbracht, etwas erlebt zusammen und über längere Zeit ist eine Freundschaft gewachsen. Das kann man nicht einfach so machen. Jetzt sind wir Freunde, schwupps, und schon ist es passiert. Sondern man startet mal eine Reise und mit der Zeit entstehen da und dort Freundschaften. Ich habe den Eindruck, dass Kirche, dass Gemeinde eigentlich der perfekte Nährboden ist, dass solche Freundschaften wachsen können. Nicht einfach auch so schwupps und man ist in einer Kirche und hat 1000 Freunde, ist vielleicht auch nicht gut so viele. Aber eigentlich der perfekte Ort, man ist zusammengefügt, man ist zusammen unterwegs, man erlebt zusammen ein eigentlich unglaubliches Abenteuer mit Jesus, man hat oft denselben Lebensmittelpunkt, Jesus Christus, ein Leben mit ihm, es ist ein super Nährboden, dass so Freundschaften wachsen können. Und es ist auch kein Zufall, dass wir jetzt mit dieser Serie starten, Herrgottsbeton, Nagelfluh, das Bild von diesem Stein, von diesem Fels zusammengefügt aus vielen kleinen Steinen. Wir waren letztes Jahr mit der Gemeindeleitung in der Retrette und Huck, also jemand aus der Leitung, hatte dieses Bild von diesem Herrgottsbeton und wir haben schnell gemerkt, das ist ein super Bild für Gemeinde. Und wir waren uns schnell einig, das ist ein Bild, das uns dieses Jahr beschäftigen sollte. Und deshalb starten wir jetzt mit diesem Bild von der Nagelfluh in diese Serie. Verschiedene Steine, die so zusammengefügt sind und ein großes Ganzes ergeben. Die Bibel hat ja verschiedene Bilder, die sie braucht, wenn Menschen zusammenkommen und miteinander den Glauben teilen wollen. Zum Beispiel Familie ist auch so ein wunderschönes Bild. Oder Freunde, Jesus nennt diese Menschen sogar Freunde. Und er nennt sie eben auch lebendige Steine. Steine, die so zusammengefügt sind, von Gott zusammengefügt werden, eigentlich von ihm zusammengehalten. Er ist so wie der Beton dazwischen, deshalb auch Herrgottsbeton wird das so genannt, landläufig. Es gibt auch so, übrigens so Witze, so wie man diesen Chinesen sagt. Kennt ihr die? Wie heißt der leichteste Chinese? Einfach rufen, wenn es jemand weiß. Der Ping-Pong, genau. Wie heißt der schwerste Chinese? Beton. Der Beton. Und wie heißt er, wenn er sich zum Glauben an Jesus bekehrt? Der Herrgottsbeton. Also heute beschäftigen wir uns mit so Herrgottsbetons und es gibt da diesen schönen Bibelvers. Wenn ihr die Bibel dabei habt, schlagt doch mit mir auf 1. Petrus 2. 1. Petrus 2. Dieses schöne Bild von den lebendigen Steinen. Da heißt es, 1. Petrus 2, Verse 3 bis 5 lesen wir, ihr habt ja von seinem Worte gekostet und selbst erlebt, wie gut der Herr ist. Ich meine, wir haben heute schon ganz viel von der Güte des Herrn gehört oder erfahren. Wir waren eine Serie lang über das Thema Kreuz unterwegs und haben uns eigentlich nur beschäftigt, wie gut Jesus ist, was er da getan hat, wie er verstanden ist. Und dann finde ich so, manchmal muss man gar nicht viel lesen, zu ihm dürft ihr kommen.
Ist das nicht schon einfach ein mega schönes Privileg? Wir dürfen zu Jesus kommen. Wir dürfen zu Gott persönlich kommen. Und dann heißt es weiter, Jesus, ist der lebendige Stein, den die Menschen weggeworfen haben, ans Kreuz genagelt. Aber Gott hat ihn erwählt, in seinen Augen ist er kostbar. Lasst auch ihr euch als lebendige Steine zu einem geistlichen Haus aufbauen. Das ist ein Bild für das Zusammensein von Menschen, die an Jesus glauben, lebendige Steine sein. Das Erste, was mir auffällt, ist, es heißt, lasst euch. Also es ist nicht etwas, das machen wir machen das, sondern es ist etwas, was Gott machen will. Wir können uns zusammenfügen lassen als lebendige Steine, aber Gott muss es machen. Es braucht diesen Beton dazwischen. Das Zweite, was mir auffällt, ist, es ist auch etwas Freiwilliges. Also man kann auch sagen, nein, ich will mich nicht so zusammenfügen lassen. Ich will das nicht. Das darf man wählen. Und ich finde das schon ein sehr cooles Bild. Ich hoffe, ihr seht jetzt alle gut hier nach vorne. Das Bild, es gibt so Steine, die zusammengefügt sind zu einem Ganzen. Und plötzlich kommt einer dazu und wird da draufgefügt. Mega schön, oder? Man wird getragen von den anderen, hat eine perfekte Perspektive, kommt so zu dieser Gemeinschaft dazu. Und dann passiert etwas. Plötzlich kommt noch ein Stein dazu. Oh, plötzlich drückt es ein bisschen von rechts. Nicht mehr so viel Aussicht. Dann passiert noch etwas. Da kommt noch ein Stein dazu. Noch einer. Auf der anderen Seite. Interessant. Andere Farben, andere Formen. Ein bisschen rau vielleicht. Es schleift. Vielleicht gefällt es einem plötzlich nicht mehr so gut in diesem Gebilde. Aber es kommt ja auch etwas dazwischen dazu. Gott, der das Ganze zusammenfügt, zusammenbringt. Und da kommen noch mehr Steine dazu, auch oben, rundherum. Und plötzlich merkt man, man ist getragen, man trägt andere, man wird geformt, es wird geschleift. Es gibt etwas, was alles zusammenhält und es entsteht ein Gebilde, das man eigentlich selber nicht machen kann. Ein sehr reichhaltiges Bild und es wird immer größer und es wächst zusammen. Diese verschiedenen Farben, verschiedenen Formen, ein großes Gebilde, ein lebendiges Haus. So wird das beschrieben, ein geistliches, lebendiges Haus. Dieses Bild zeigt mir einerseits, so Gemeinde kann anstrengend sein. Vielleicht kennt das jemand von euch auch. So drückt links und rechts. Verschiedene Farben, manchmal Dinge, die einem nicht so passen. Okay. Aber es ist auch ein extrem schönes Bild. Ein Bild von einer Vielseitigkeit und trotzdem einer Einheit. Von etwas Größerem, wo wir einfach ein Teil davon sein dürfen. Und ich habe mir überlegt, wie ist das für uns jetzt als FEG Embrach hier für uns in unserer Kirche und habe gemerkt, dass genau dieser Vorgang, genau das, was hier Petrus beschreibt, dass das auch bei uns stattfindet, dass sich dieses Bild von Gemeinde, dass sich das ständig ändert. Es kommen Leute obendrauf und es kommen wieder Leute dazu. Wir sind umgezogen vor einiger Zeit und es kann manchmal herausfordernd sein, Dinge verändern sich. Der Lieblingsplatz ist plötzlich von jemand anderem besetzt. Du musst den Stuhl wechseln. Aber es ist auch unglaublich schön, weil man sieht, Gott baut seine Gemeinde. Er ist dran. Ich habe mir überlegt, letztes Jahr haben wir 8 Taufen gefeiert. Das ist mega schön, oder? Das bedeutet, dass 8 Menschen Ja gesagt haben zu diesem Jesus und sagen, ich will zu dieser Gemeinde dazugehören, zu dieser Familie von Gott, zu diesem Bauwerk von Gott. Ich weiß nicht, ob ihr das mitbekommen habt. Wir haben seit letztem Sommer 6 neue Kleingruppen gegründet. Das ist ein Zeichen dafür, dass dieses Bauwerk wächst, dass Menschen dazukommen, dass sich aber auch etwas ändert. Ich habe geschaut im Laufe der Woche auf unsere Liste von Gottesdienstbesuchern. Da sind 151 Leute drauf. Ohne Kinder und ohne Teenies und so. Das sind mehr Stühle, als wir hier im Saal haben. Ich denke, es müssen mal alle kommen. Dann müssen wir alle Stühle noch hervorholen, die wir haben. Aber das zeigt mir so, es ist etwas im Gang und das passiert. Gott baut seine Gemeinde, es kommen Menschen hinzu und das ist unglaublich schön, das kann aber auch etwas kosten. Und
Ich würde mal sagen, Dinge, die wertvoll sind, kosten meistens etwas. Es kann aber auch die Frage ja eben aufwerfen, ja, wie können wir jetzt in dem Ganzen drin auch Freunde finden? Und dazu wollen wir einen Blick in die Apostelgeschichte werfen. Die Teenies unter uns, die dürfen jetzt nach unten gehen und schon mal über dieses Bauwerk und über diese lebendigen Steine austauschen. Und wir nehmen hervor Apostelgeschichte 2 und schauen mal so ein Modell an, wie Gott damals diese erste Gemeinde gebaut hat. Und wir können uns das vorstellen, es war in Jerusalem, es war vor 2000 Jahren, es war eine Gruppe von etwa 120 Menschen zusammen, lesen wir in Apostelgeschichte 1,15, also so eine, sage ich mal, gerade noch überschaubare Größe. Die haben sich getroffen in ihrem Obergemach, in ihrem Haus. Das muss ein bisschen ein größeres Haus gewesen sein. Vielleicht könnte man sich vorstellen, etwa so wie bei uns, oder? Und dann ist Pfingsten gekommen. Der Heilige Geist hat die Menschen im Herzen berührt und erweckt und hat sie erfüllt. Und sie haben eine riesen Straßenevangelisation gemacht. Und plötzlich ist dieses Bauwerk da explodiert. Also ist nicht so wie in diesem Bild vorher schön ein Stein nach dem anderen, wie das häufig normal der Fall ist, sondern es hat explodiert. Es ist quasi ein Kipplaster gekommen und hat eine Ladung Steine darüber ausgegossen und plötzlich waren die da 120 Leute und das heißt 3000 Leute an einem Tag dazugekommen. Also ich würde das gerne mal erleben. Aber ich kann mir vorstellen, das war ein bisschen unbequem auch. Es war nicht nur schön und freudig und bequem, oder? Auf jeden Fall lesen wir, wie das da vor sich ging. Wir lesen Apostelgeschichte 2, ab Vers 41 zusammen. Da heißt es, die nun sein Wort aufnahmen, ließen sich taufen. Und es wurden an jenem Tag etwa 3000 Seelen hinzugetan. Also ich weiß nicht, das kann man sich ja nicht vorstellen. Stellt euch vor, etwa, wir sind auch nicht 120 jetzt hier, aber so im Großen und Ganzen. Und plötzlich, am nächsten Sonntag, sind 3000 Leute. Also ich weiß nicht, wie das funktionieren sollte. Aber damals war es so. Also eine unglaubliche Bewegung gegeben, oder? Unglaublich viele Leute sind dazugekommen. Von einem Tag auf den anderen das war die erste Megachurch übrigens. Gott hat eine Megachurch erfunden am Anfang. So ist die Gemeinde entstanden. Interessant, oder? Und jetzt ist interessant, wie der Autor, der Lukas von Apostelgeschichte, davon berichtet. Er hat immer am Anfang dieses Buches so kurze Einschübe, Summarien nennt man das, wo er erklärt, wie es jetzt dieser Gemeinde gegangen ist. Und gerade nach diesem Vers macht er jetzt auch so einen kurzen Bericht, wie es dieser Gemeinde ging. Und ich denke, logisch, wenn in so kurzer Zeit so etwas Verrücktes passiert, ist es spannend zu hören, wie ging es jetzt diesen Leuten? Wie haben sie das gemacht? Ging es denen überhaupt noch gut oder nicht mehr ganz so? Schauen wir mal, wie es dieser Gemeinde ging. Vers 42. Sie verharrten aber in der Lehre der Apostel und in der Gemeinschaft, im Brechen des Brotes und in den Gebeten. Also das Erste, was mir auffällt, ist, das heißt, dass sie in der Lehre der Apostel geblieben sind. Die Apostel waren die Leute, die haben Jesus live erlebt, waren mit ihm unterwegs und haben alles, was sie mit Jesus erlebt haben, weitergegeben. Könnte man heute sagen, wenn wir in dem Neuen Testament, in der Bibel lesen, passiert genau das Gleiche. Dann lesen oder hören wir das, was diese Menschen mit Jesus erlebt haben und bleiben, sage ich mal, in dieser Lehre. Also das haben sie gemacht, das eine. Und das andere, was er betont, ist, sie blieben in der Gemeinschaft. Ich habe mir dann mal überlegt, ja, wieso schreibt er das? Ist das nicht ganz normal? Aber offensichtlich war es irgendwie speziell, dass sie da geblieben sind. Ich meine, an einem Tag 4.880 neue Menschen dazu und war es 5.000. Das hat etwas bewegt, berührt. Und er betont, dieser Autor, sie verharrten in dieser Gemeinschaft. Sie blieben in dieser Gemeinschaft. Ich kann mir schon vorstellen, dass es den einen oder anderen gegeben hat, der gesagt hat, ui, das sind jetzt aber ein bisschen viele Leute. Ui, das drückt aber schön. Oh, da hat es aber auch meinen ehemaligen Nachbarn dabei, mit dem habe ich es eigentlich gar nicht so gut. Das ist ein komischer Typ. Dass andere Leute gesagt haben,
Wo ist jetzt mein Platz? Wie finde ich meinen Platz in diesem Großen und Ganzen? Und es ist kein Zufall, dass der Autor Lukas hier schreibt, sie verharrten in dieser Gemeinschaft. Sie blieben darin. Es ist nämlich nicht selbstverständlich, dass das einfach so passiert. Sie blieben in dieser Gemeinschaft. Und das heißt dann, sie brachen das Brot zusammen, also sie haben zusammen Abendmahl gefeiert und auch Gebetszeiten hatten sie sicher zusammen. Das wird auch betont. Sie haben zusammen gebetet. Wir lesen weiter, Vers 43. Es kam über jede Seele Furcht und es geschahen viele Wunder und Zeichen durch die Apostel. Mit jeder Seele, wenn man dann weiterliest, merkt man, dass wahrscheinlich jede Seele von Jerusalem gemeint wird. Die Bevölkerung, die da war, dass die irgendwie das mitbekommen hat und Furcht, ja, vielleicht fast so eine Art Ehrfurcht. Wow, was ist hier los? Was passiert hier? Interessant, man hat das beobachtet. Man hat gesehen, dass Zeichen und Wunder durch die Apostel passiert sind. Also das Ganze hatte Auswirkungen nicht nur innerhalb dieser Gruppe, sondern, sage ich mal, auf die ganze Stadt, aufs ganze Dorf, aufs ganze Umfeld. Also der Glaube an Jesus muss sich da irgendwie sehr verbreitet haben. Dann heißt es weiter im Vers 44, alle gläubig gewordenen aber waren beisammen und hatten alles gemeinsam. Und sie verkauften die Güter und die Habe und verteilten sie an alle, je nachdem einer bedürftig war. Sie schauten füreinander, sie haben einander unterstützt, jeder hat etwas beigetragen, was er konnte. Sie konnten aber auch annehmen von anderen und sie haben die Bedürftigkeit voneinander gesehen. Und jetzt wird es ganz spannend. Vers 46 heißt es, täglich verharrten sie einmütig im Tempel. Also der Tempel war relativ groß und da konnten große Menschenmengen tatsächlich zusammenkommen. Und so wie wir lesen, haben sie ja in diesem Tempel Zeiten gehabt, wo die Apostel gepredigt haben, wo sie gebetet haben, wo Zeichen und Wunder geschehen sind. Das sind so Dinge, die in der Apostelgeschichte beschrieben sind. Also die sind zusammengekommen im ganz Großen. Tatsächlich waren sie da und haben diese Zeit gepflegt. Das heißt aber ja auch weiter, sie verharrten einmütig im Tempel und brachen zu Hause das Brot, nahmen Speise mit Jubel und Schlichtheit des Herzens, lobten Gott und hatten Gunst beim ganzen Volk. Es gab also nicht nur die großen Treffen im Tempel, sondern es gab auch die kleinen Treffen in Häusern, dass sich in Häusern getroffen haben. Da haben sie auch Abendmahl gefeiert zusammen. Diese Dinge, die vorher beschrieben waren, haben da auch stattgefunden. Sie blieben in der Lehre der Apostel, sie haben gebetet. Und dann explizit heißt es, sie haben auch miteinander gegessen, Speise geteilt, Gott gelobt, mit Liedern. Wahrscheinlich mit dem ganzen Leben ist auch gemeint. Und waren da im Großen, aber auch im Kleinen. Und ich habe mich gefragt, wieso war das so? Und ich kann mir vorstellen, dass es gut ist, wenn es beides gibt. Das Große, ich weiß nicht, wie ihr euch den Himmel vorstellt, ist für mich so eine Art Vorgeschmack des Himmels. Wenn unglaublich viele von diesen Steinen zusammenkommen, Gott loben und preisen, oder so ein Bild, viele Scheite, die brennen, geben ein riesiges Feuer. Ich habe den Eindruck, das hat viel Kraft und Wirkung und tut uns manchmal gut zu sehen, hey, da sind wir nicht eine kleine Gruppe, sondern es sind viele Menschen, die an Jesus glauben, sind wir zusammen unterwegs mit diesem Jesus. Hat eine Auswirkung in die ganze Stadt gehabt. Also irgendwie brauchte es damals dieses Großes, aber es brauchte auch dieses Kleine. Weil in diesem Kleinen, in diesen Häusern, an diesem Ort, das ist wahrscheinlich der Ort, wo dann die Beziehungen wachsen konnten, gelebt wurden, wo man zusammen Dinge bewegte, wo man gefragt hat, ja, ist das jetzt mit diesem Jesus? Wie ist das gemeint alles? Wo man zusammen im Glauben wachsen konnte und wo Freundschaften entstehen konnten. Und Gott hat das Ganze gesegnet. Es heißt dann, der Herr aber tat täglich hinzu, die gerettet wurden. Also es war nicht statisch, so jetzt haben wir eine große Gruppe, ein paar kleine Gruppen und das bleibt es ewig so, sondern es hatte überall Stühle frei, Plätze frei in den Häusern, im Tempel. Menschen konnten dazukommen. Später lesen wir in der Apostelgeschichte, dass 5000 Männer dazugehörten. Dazu kommen noch die Frauen und die Kinder. Also es waren sicher 10.000 oder noch mehr Leute, die dann zu dieser Gemeinde
dazugehörten. Das blieb in Bewegung. Das finde ich unglaublich spannend. Und zeigt uns ein Stück auch, oder? Das Große war wichtig, aber das Kleine, das war wahrscheinlich vielleicht sogar noch wichtiger. Dass man irgendwo dazugehört. Dass man Leute um sich hatte, die man kannte, wo man wusste, wir schauen füreinander, wir teilen Leben miteinander. Ich kann mir vorstellen, dass Gott beides wirklich auch will. Dass wir im Großen zusammenkommen, aber auch im Kleinen. Und dass das eigentlich der ideale Nährboden ist, das Kleine, dass so Freundschaften wachsen können. Ich würde sagen, es ist nicht eine Garantie, dann passiert es gibt neue Freunde oder so. Aber es ist der ideale Nährboden dazu. Ich habe mich gefragt, wie ist das heute bei uns? Gibt es auch so diese Gruppen im Kleinen, diese Gruppe in den Häusern? Wo findet man das? Es gibt natürlich diese klassischen Hauskreise oder Kleingruppen, oder? Das ist typisch, da trifft man sich bewusst. Wir leben miteinander den Glauben, teilen den Glauben und wollen miteinander vorwärts gehen, oder? Das ist so eine Art, wo man sagen könnte, heute das Treffen in den Häusern. Man könnte aber auch sagen, vielleicht das Worship-Team oder das Jungschul-Team oder so, sagen wir sind auch zusammen eine Art kleine Gruppe, die unterwegs ist, die Leben teilt, die Glauben teilt, die im Abenteuer des Herrn unterwegs ist und Freundschaften können wachsen. Oder vielleicht sogar die Familie zu Hause, als Ehepaar, wenn es der Herr schenkt mit Kindern. Auch so eine Art kleine Gruppe, wo man durch den Glauben teilt, zu Jesus hinwachsen will, miteinander unterwegs sein will. Und ich möchte euch heute ermutigen, zu überlegen, wo ihr auch so einen Platz habt, wo ihr auch im Kleinen mit Leuten unterwegs sein könnt. Und zu überlegen, wenn ihr das habt, wie ist das dort? Wie läuft es dort? Ich habe gesehen in diesem Text, die Leute in der ganzen Stadt haben das beobachtet und waren bewegt. Und der Herr hat es geschenkt, dass ganz viele Leute dann auch dazugekommen sind. Und haben mir gedacht, die Dinge, die damals wichtig waren, die könnten ja auch für uns wichtig sein. Gerade darin, auch solche kleine Gruppen zu gestalten. Und ich habe so 7 Sachen in diesem Text entdeckt, die möchte ich euch mitgeben. Die könnten eine Anregung sein, um das vielleicht auch zu prüfen. Das erste ist, was ich im Text entdeckt habe, diese Gruppen, das heißt von der großen Gruppe, aber auch von den kleinen Gruppen, die hatten Jesus im Mittelpunkt. Ich sehe das darin, dass sie sagen, sie blieben in der Lehre der Apostel, das ist so wie der Übertitel, hat im Großen und im Kleinen stattgefunden, aber dann auch im Brechen des Brot, im Feiern des Abendmahls. Was passiert beim Feiern des Abendmahls? Da denkt man darüber nach, was Jesus am Kreuz getan hat, wie er seinen Leib gebrochen hat, an unserer Stelle, wie er sein Blut vergossen hat, dass er einen neuen Bund macht. Also es ist Jesus im Mittelpunkt, mehr geht fast nicht. Und es steht explizit auch für die kleine Gruppe in den Häusern. Sie haben Jesus in den Mittelpunkt gestellt. Und es ist etwas Spannendes, was passiert, wenn Jesus im Mittelpunkt steht. Im 2. Korinther 3, Vers 18, dort heißt es, dass wir Jesus direkt anschauen können, mit aufgedecktem Angesicht, dass wir die Herrlichkeit von Jesus, dem Herrn, anschauen dürfen. Und dann heißt es, so werden wir verwandelt in dasselbe Bild von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, wie es vom Herrn, dem Geist, geschieht. Also wenn wir zusammenkommen, wenn wir Jesus in den Mittelpunkt stellen, wenn wir Jesus anschauen, dann passiert ein Wunder. Wir werden verwandelt in das Bild von Jesus. Und es heißt sogar, es ist ein Bild von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, ein herrliches Bild. Und es heißt auch, das müssen wir gar nicht selbst machen, sondern es ist etwas, was durch den Geist geschieht, was der Heilige Geist machen will. Und wenn wir diese Geschichte in Apostelgeschichte 1 lesen, dann spüren wir etwas von dem, wie diese Menschen Jesus ähnlicher wurden und das ausgestrahlt hat in die ganze Gesellschaft rundherum. Also es könnte sein, dass es gut ist, mal zu fragen, wie ist das vielleicht ist meine Familie wie eine Kleingruppe? Wie ist das in meiner Familie? Steht da Jesus im Mittelpunkt? Dann werden wir verändert in sein Bild. Steht Netflix im Mittelpunkt, will ich nicht wissen, wie das Bild aussieht, in das man verwandelt wird. Oder irgend sonst etwas. Wie ist das in meiner Kleingruppe, Hauskreis? Sind wir da unterwegs? Steht Jesus im Mittelpunkt? Werden wir verändert in sein Bild? Oder stehen andere Dinge im Mittelpunkt?
irgendwelche Storys aus dem Alltag oder dem Geschäft oder so. Etwas Zweites, was ich entdecke in diesem Text, was typisch war für diese kleinen Gruppen, ist, sie waren verankert im Wort. Das heißt es auch hier ganz am Anfang, sie verharrten aber in der Lehre der Apostel und das ist auch die Überschrift quasi über die großen Treffen und über die kleinen Treffen. Und das war so das Kennzeichen und das ist für uns heute eigentlich ganz einfach. Ich weiß nicht, wie es damals war. Es gab ja nicht so viele von diesen Aposteln. Haben sie in den Tempel gehört und zu Hause haben sie dann darüber ausgetauscht. Vielleicht hat es noch einige von diesen Jüngern dabei gehabt. Es waren ja diese kleine Gruppe von 12 und gab auch dort eine größere von 70. Da haben verschiedene Leute wahrscheinlich erzählt, was sie von diesem Jesus gehört haben. Und sie haben ja auch das Alte Testament gehabt. Also die Predigt von Petrus, Apostelgeschichte 2, ein wenig vor unserem Text. Da gibt er richtig Gas, der Petrus, mit dem Alten Testament und erklärt ihnen Jesus, was es mit diesem Jesus auf sich hat. Finde ich mega spannend. Und dann lesen wir zum Beispiel Apostelgeschichte 1, Lukas 1, wo dieser Autor sagt, ich habe das alles von diesem Jesus gesehen und habe, also nicht gesehen, aber gesammelt, zusammengetragen und habe das sorgfältig aufgeschrieben, damit ihr das möglichst zuverlässig habt. Oder zum Beispiel Petrus, 2. Petrus 1,16, er sagt, wir haben doch nicht irgendwelche klugen Geschichten erfunden, als wir euch verkündeten, dass unser Herr Jesus Christus in Macht und Herrlichkeit erscheinen wird. Mit unseren eigenen Augen haben wir seine herrliche Größe ja schon gesehen. Und es wurde alles aufgeschrieben, möglichst zuverlässig, und wir dürfen es heute lesen. Oder 1. Johannes 1, das finde ich besonders eindrücklich, dieser Johannes, der mit Jesus unterwegs war, der ganz nahe bei Jesus war. Er schreibt, wir haben es selbst gehört, mit den Ohren, mit den eigenen Augen gesehen, ja, wir haben es angeschaut und sogar mit unseren Händen berührt. Dann etwas später, was wir nun selbst gesehen und gehört haben, das geben wir euch weiter. Das heißt, wenn wir heute in der Bibel lesen, dann dürfen wir genau das Gleiche so in dieser Lehre der Apostel bleiben, die Jesus nicht nur gesehen und gehört, sondern sogar berührt, gespürt, mit ihm unterwegs waren, das Herz geteilt haben und uns alles sorgfältig überliefert haben. Also auch das könnte sein, mal zu prüfen, wie ist es in dieser kleinen Gruppe, wo du beheimatet bist? Ist das verankert im Wort von Gott? So wie damals in der Lehre der Apostel? Das Dritte, was mir auffällt, zum Begriff Haus. Die waren versammelt in den Häusern. Das bedeutet, es gab einen Hausherrn. Und es ist unvorstellbar, dass der nicht auch diese Treffen geleitet oder angeleitet hat oder geschaut hat, dass das alles gut vor sich ging. Ich habe den Eindruck, dass das ist etwas, was sich dann auch aus anderen Schriftstellen ergibt, dass es sehr sinnvoll ist, wenn es eine Leitung gibt, die sagt, wir bleiben dabei. Wir schauen auf diesen Jesus. Wir bleiben auf diesem Kurs unterwegs. Wir bleiben in der Lehre der Apostel. In Sprüche 11,14 heißt es, wo es an Führung fehlt, kommt ein Volk zu Fall. Und umgekehrt könnten wir auch sagen, die Bibel nennt immer wieder so Beispiele der Leitung, wo die Leitung dazu dient, auf dem Kurs zu bleiben, auf dem richtigen Kurs. Was mir auch auffällt, es war eine Gruppe, die rüstete sich zur Evangelisation. Sie hatten Gunst beim ganzen Volk, heißt es da. Also irgendwie müssen die Leute das alles mitbekommen haben. Das heißt ja dann auch, der Herr tat täglich hinzu, die gerettet wurden. Und ich glaube, also ich weiß nicht, was ihr unter einem Abenteuer versteht, aber für mich ist das ein verrücktes Abenteuer, wenn man unterwegs sein kann, auch als Kleingruppe und miteinander erleben kann, wie der Herr neue Leute hinzufügt. Das ist etwas unglaublich Schönes, was da passiert, aber meistens auch ein unglaubliches Abenteuer, weil es passiert ganz viel auf diesem Weg. Könnten wir uns aber fragen, ist das auch ein Merkmal unserer kleinen Gruppe, wo ich beheimatet bin, meiner Familie? Oder nicht? Ein fünftes Merkmal, was ich da erkenne von dieser kleinen Gruppe, jeder hat etwas beigetragen. Wir lesen da, dass die Apostel Zeichen und Wunder gemacht haben. Das haben sie natürlich im Tempel gemacht, aber wieso nicht auch in den Häusern? Dann haben sie zusammen gegessen, jeder hat Dinge gebracht, sie haben füreinander geschaut. Das heißt, sie haben Speise zu sich genommen mit Jubel, also es war quasi ein Festessen. Ich stelle mir vor, da haben verschiedene Leute Dinge gebracht.
Es heißt aber auch, dass diese Essen in Schlichtheit des Herzens stattgefunden hat. Also es war eine Haltung der Demut. Aber es könnte auch bedeuten, dass es dabei einfach Menschen gab, die konnten kein Essen bringen, weil sie nicht über die Mittel verfügten. Und die durften einfach annehmen. Die durften mitessen. Vielleicht haben sie ein Gebet mitgebracht oder ein ermutigendes Wort. Jeder hat etwas gebracht. Etwas, was mir auch auffällt, sie waren füreinander da. Es heißt da in diesem Text, sie haben Dinge gebracht und geteilt, je nachdem einer bedürftig war. Und das zeigt, dass sie aufmerksam waren auf die Bedürfnisse voneinander. Ich finde es auch cool, mal zu fragen, was sind eigentlich meine eigenen Bedürfnisse, muss man auch mal wahrnehmen können. Was sind die Bedürfnisse der anderen? Und dann doch mega schön, wenn so in einer kleinen Gruppe genau das passieren kann, dass man einander unterstützen kann in diesen Bedürfnissen, die man hat. Und dann etwas Siebtes, was mir in diesem Text auffällt, sie lobten Gott. Wir lesen schon, dass die Jünger, die dann Apostel wurden, mit Jesus Loblieder gesungen haben. Sie haben vielleicht Psalmen gesungen, neue Lieder gedichtet, wie wir eins in Philipper 2 übertragen haben. Es könnte aber auch sein, dass sie Gott gelobt haben mit Worten in ihren Gebeten. Und dass auch damit gemeint ist, dass sie mit ihrem ganzen Leben Gott gelobt haben, ihm zur Ehre gelebt haben. Das so 7 kleine Merkmale, die in diesem Text wie schlummern. Und wir sind ja mit dieser Frage gestartet. Wie kann man Freunde finden? Wer hat gerne Freunde? Nicht alle. Aber fast. Jeder hat gerne Freunde. Vielleicht sagst du, ja, ich habe ein paar Freunde, ist gut. Vielleicht sehnst du dich aber auch nach neuen Freunden. Oder vielleicht fragst du dich auch, wie kann Gott mich brauchen, damit ich ein Freund von jemand Neuem werden kann? Und ich möchte heute ermutigen, dich zu fragen, in diesem Gebilde von diesen Gesteinen drin, wo hast du deinen Platz? Hast du eine so kleine Gruppe, wo du schon unterwegs bist? Wäre es vielleicht dran zu überprüfen, wie ihr unterwegs seid? Vielleicht gerade mit diesen Merkmalen, nicht abschließend, aber es sind gute Merkmale, die hatten damals viel Auswirkung. Vielleicht kannst du das auch dich mal für deine Familie fragen. So ein Papi oder ein Mami, leitest du deine kleine Gruppe zu Hause in der Familie? Was steht da im Mittelpunkt? Was formt und prägt dich da? Vielleicht bist du aber auch hier und sagst, ja, ich habe gar keine solche kleine Gruppe. Ich möchte eigentlich zu so einer kleinen Gruppe dazukommen. Vielleicht wäre es dann dran, genau das zu machen, zu wagen, zu überlegen, wo könnte so eine kleine Gruppe sein. Vielleicht bist du aber auch hier und sagst, ja, eine Gruppe von Menschen, die an Gott glaubt. Bis jetzt habe ich mich nicht so wahnsinnig an Gott gläubig gefühlt. Dann könnte es auch einfach ein Schritt sein, in diese Familie von Gott hineinzukommen. In dieses Mauerwerk eingefügt zu werden. Jesus zu sagen, Jesus, ich will dich aufnehmen in mein Leben. Ich will zu deinem Bauwerk gehören. Ich habe gedacht, als kleines Gedankenexperiment zum Schluss, stell dir mal vor, du bist mit ein paar Menschen unterwegs. Jesus war mit seiner kleinen Gruppe, mit den Jüngern 3 Jahren unterwegs. Stell dir mal vor, du bist 3 Jahre mit ein paar Menschen unterwegs. Und es passiert, dass ihr zusammen als diese Menschen Jesus im Mittelpunkt habt. Auf Jesus schaut und einen Weg der Veränderung erlebt. Nämlich nicht irgendwo hin, sondern in das Bild von Jesus. Stell dir mal vor, du wärst mit diesen Leuten unterwegs, 3 Jahre lang, und ihr lest zusammen in der Bibel. Ihr entdeckt darin immer mehr, wie Gott der Vater ist, wie Jesus Christus ist, wie der Heilige Geist ist, wie er wirkt. Und es ist eine Bereicherung, weil jeder hat etwas beizutragen, das du vielleicht selber noch nicht gesehen hast. Stell dir mal vor, du wärst 3 Jahre mit Leuten unterwegs und es gibt jemanden, der leitet diese Gruppe, dass man nicht vom Kurs abkommt, sondern auf diesem Kurs unterwegs bleibt. Stell dir vor, es wäre eine Gruppe, die sagt, zusammen wollen wir auch für die Menschen da sein, die Jesus noch nicht kennen. Wir machen einen Stuhl frei, da darf jemand dazukommen. Das wäre doch mega cool und ihr betet dafür und ihr unterstützt einander und ihr erlebt, dass Menschen aufmerksam werden auf Jesus und dass Jesus das wirklich tun darf,
dass er euch noch jemanden hinzufügen darf. Stell dir mal vor, du wärst mit diesen Menschen 3 Jahre unterwegs und jeder trägt etwas bei. Es ist nicht die Frage, oh, wer muss jetzt beim nächsten Mal noch diese Chips mitbringen, sondern einer sagt, hey, ich backe so gern, ich mache das doch mega gern, und einer hat eine andere Begabung und hat ein ermutigendes Wort oder eine gute Lehre oder etwas, und es ist nicht die Frage, wer muss noch was tun, sondern jeder bringt, was er hat. Eine Wohnzimmer, ein Gebäck, ein Gebet, ein Bibelvers, eine Ermutigung. Stell dir vor, wer zusammen unterwegs und ihr seid einfach füreinander da in schönen Zeiten, Speise einnehmen mit Jubel. Ich stelle mir vor, das ist so eine ganz fröhliche Gesellschaft. Aber auch in Schlichtheit des Herzens, vielleicht auch Krisen durchstehen können, zusammen. Füreinander da sein in Zeiten der Not. Und stell dir vor, würde zusammen Gott loben und preisen. Ich habe den Eindruck, dass Gott uns diese kleinen Gruppen auch mitgeben möchte für unser Leben, weil wir das brauchen. Wir brauchen Leute, die uns nahe sind, die in unser Leben hineinreden dürfen, die nicht einfach weglaufen, wenn es mal kompliziert wird, wo man so zusammen unterwegs sein kann. Und ich kann mir vorstellen, dass Gott diese Idee auch hat, weil das der Ort ist, wo ganz gut Freundschaften wachsen können. Ein Ort, wo wir sagen können, da gehen wir hin, da investieren wir uns, dass Freundschaften entstehen können. So möchte ich dich ermutigen. Ich weiß nicht, vielleicht ist einer von diesen Punkten, dass du sagst, ich will mal meine kleine Gruppe prüfen, meine Familie, wie ist das? Sind wir so unterwegs in diesem Sinn von Jesus? Ich habe übrigens auf dem Handout, habe ich extra für die Kleingruppen mal erarbeitet, so einen Standortbestimmungsabend zu diesen 7 Punkten. Könnte man auch nehmen, um mal für die Familie anwenden oder für eine Dienstgruppe. Vielleicht sagt ihr aber auch, wir werden in dieser ganzen Serie Herrgottsbettung noch mehr über Gemeinschaft reden und ihr sagt, ich will zu einer Kleingruppe mal neu dazukommen, das ausprobieren. Jetzt müsst ihr mal da nach hinten schauen. Da hat es so schwarze Wände und eine dieser schwarzen Wände heißt Kleingruppen. Können mal die das gesehen haben, dort drauf zeigen, dass alle das sehen, wo das ist? Ja, genau, super, ja, dort in dieser Ecke. Es gibt einige Kleingruppen, also der ÖVV 6 hat es schon dort, die gesagt haben, wir haben noch Platz bei uns. Man kann einfach dazukommen. Oder vielleicht hat jemand auf dem Herzen und sagt, ich möchte eine neue Kleingruppe gründen. Mit dem Männertreff waren wir im Kino und haben einen Film geschaut, The Forge. Vielleicht sagt jemand, hey, ich will so eine Kleingruppe gründen. Wir starten nur mit 2 oder 3 Leuten, aber wir überlegen uns, wen wir an unsere Seite nehmen könnten. Von Jesus erzählen könnten und dann dazu nehmen könnten. Also für die dabei waren, vielleicht hat er so ihr Herz berührt und er sagt, hey, wir müssen so eine Kleingruppe gründen. Das fände ich dann cool. Also schaut euch das an, wenn ihr sagt, ihr braucht eine neue kleine Gruppe, dann ist dort die Wand, könnt ihr nachher vorbeigehen und eine Rückmeldung geben. Und vielleicht bist du aber auch einfach hier und sagst, ja, ich möchte meine eigene Kleingruppe mal prüfen. Wir gehen in eine Zeit des Gebets. Ich möchte dir Danke sagen, Jesus, dass du uns zusammenfügst. Und es ist ein sehr buntes Bild. Und es gibt Leute links und rechts. Manchmal reibt man sich, manchmal freut man sich zusammen, aber du hältst alles zusammen. Und es ist dein Bild von Gemeinde, Jesus, dass du sie baust. Dass sie wachsen darf. Weil es ist dein Wunsch, Gott, dass jeder Mensch dich kennenlernen kann, zu dir kommen kann. Einen Platz in deiner Familie finden kann. Und wir wollen so ein Ort sein, wo es möglich ist. Wo es möglich ist, dass Menschen dazukommen können. Einen Platz in deiner Familie finden können. Ankommen können und bleiben können und wachsen können, dass auch Freundschaften entstehen. Und Jesus, ich will dir auch Danke sagen für das Wunder, was dann passiert. Weil dieses Zusammenfügen machen nicht wir, sondern das machst du. Und ich will dir auch Danke sagen, was dann passiert. Nämlich nicht nur, dass wir zwischenmenschliche Freunde finden, sondern dass wir dir immer näher kommen können. In Johannes 15 sagst du, dass du uns Freunde nennst. Nicht mehr Sklaven, sondern Freunde. Ich will dir Danke sagen, Jesus, dass wir auch dir immer näher kommen können.
und in dir auch einen Freund finden, der in allen Zeiten bleibt. Amen.